Und herzlich willkommen zurück auf dem Kanal von Swiss Game TV. Ihr denkt jetzt sicher, hä, was ist los? Ich bin der Kollege von ihm, Hangman Sitzung, und eben, wie ihr schon im Titel gesehen, ist es Cop Season Livestream. Ja, ich freue mich und da gebe ich das Wort mal über. Herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video, aka Livestream. Willkommen zurück auf meinem Kanal Swiss Gaming TV. Also eigentlich sollten ja alle den Hangman 70 kennen, aka Jan Erik. Hoffe ich jetzt mal, wer nicht, schade, jetzt kennen sie ihn. Es wird live gestreamt, Cop Season. Wir haben vorne zwei Partien einfach mal auf, also für uns gespielt zum Einspielen. Eins haben wir gewonnen, das letzte gerade und das erste verloren, ganz knapp. Also 3-1, aber wir sind ziemlich gut gewesen. Wir tun einfach für uns reden und ihr seid live dabei. Also ich gehe auch auf Kommentare natürlich ein, wenn es dann gibt. Also wenn Zuschauer zuschauen und etwas mich fragen, gehe ich auf das schon ein. Aber Ich probiere es auch. Ja, du siehst sie ja nicht. Ja, ich bin auf YouTube, auf der App. Ah, okay. Ja gut, natürlich, dann siehst du es. Ja. Aber natürlich kein Ton, bitte. Bin ja nicht schon ausgeschaltet. Ja, ich habe es gerade gemerkt. Das ist halt eben. Ja, was soll ich noch sagen? Wir werden einfach für uns PSG, mega cool. Wir werden einfach für uns reden, also auf, ab und so. Ich hoffe, euch stört das nicht und los geht's. Genau. Jetzt hoffen wir nicht, dass wir gerade mega scheiße drin startet. Was machst du? Ah, ist faul. Okay. Alles easy. Gang drauf, gang drauf. Schön. Was macht man? Aber es ist, glaub ich, noch am Minimum abgeprallt. Ja, also am Gegner sein. Ah, schade, das ist zu wenig. Hat ein bisschen zu grossen Abstand gehabt. Schön gewesen. Also eben, wir werden einfach für uns, dass wir wissen, was wir machen. Also, wir sind einfach so, wie wir nicht live wären. Weil wir haben ein bisschen, also ich habe ein bisschen herausgefunden, Hilfe, ich habe ihn, Scheiße, weg. Gut, sehr schnell kapiert ist das jetzt nicht gewesen. Ich spiele aber schön, also reden. Ja, sorry, ich hab eben nicht wollen dazwischen reden, weil du etwas am Aha, nein, das ist scheiße. Aha, ja, das ist scheißegal, der redest dazwischen. Also weißt, das ist dann nicht unhöflich, also das ist schon gut. Doch, doch, das ist mich die ganze Zeit unterbrechen. Ja. Für einmal. Ich sollte auch reden, aber ja gut, natürlich, Ufa. es ist natürlich ein bisschen, ich renne durch, ich renne durch, ich renne durch. Faul. Es ist natürlich schon ein bisschen anstrengender oder komischer, wenn man halt will etwas erzählen will. Wegen dem tut man ihnen etwas erzählen, aber man wird unterbrochen. Aber das ist alles okay. Also eben, ich sollte es, ich probiere es. Ich schiesse. Ja, oder gut, vielleicht wäre es auch gescheiter gewesen, nicht. Oh, fast. Gang drauf, gang drauf, gang drauf. Ja, nicht Nein. vorbeilaufen. Wo bin ich eigentlich? Ah Mann, schade. Aber egal, alles easy. Alles easy. Aber du bist halt vorbeigelaufen. Ja, ich bin ja ausgerutscht. Ausgerutscht? Okay. Ich bin Auf runter. Schwitzige Finger. Aha. Ich denke, Ja, du was spielst. mach ich? Zurück. Schön zurückgeholt. Da, holst ihn, holst ihn, holst ihn. Ja, gut. Einwurf. Ja, man merkt schon vielleicht ein bisschen, dass es ein bisschen anders ist. Also, ja, super. Ich sollte auch vielleicht sagen, wo hin. Ja, man merkt's. Aber ich will's euch auch irgendwie mitnehmen. Also von dem her, aber vielleicht ist es nicht besser. Oder schön, schön. Für Schön, ich. Nein. Ah, was? Ecke. Ja, Flanke. Ja, dumm Flanke, genau. Oh, Oh. schade, schade. Der war fast rein. Der ist knapp gewesen. Ja, ich glaube wirklich, Cup Season ist eigentlich nicht gerade der Modus für Livestream auf YouTube oder für allgemein YouTube-Videos, Livestreams. Wegen dem sieht man es auch so selten auf YouTube. Da, schön. Schau mir sie weg. Ja. Ja, ich habe ihn. Du. Schön. Der oben. Ja. Ich flanke. Ah, Ecke. Sehr schön. Flanke. Ja. Du nicht immer auf der, dort wo der Dings ist, du auch den Cursor bewegen und dann flanken. Weil von dort kannst du fast oder sehr selten das Goal machen. Okay. So ein Tipp. Ja, eben wegen dem sieht man auch den Modus sehr selten auf YouTube. Ich um Weibführer stark. Aber ich finde es eben gerade, ich finde es eigentlich mega cool, aber es ist sicher wirklich nicht der richtige Modus. Aber wir haben Spass an dem und dann möchte ich es euch auch irgendwie zeigen. Ja. Aber momentan schaut ja der Jan Erik einfach zu, also können wir eigentlich jetzt, müssen wir nicht auf Fragen. Mann, Scheiße. Schade, aber gut gemacht. Müssen wir ja nicht auf Fragen eingehen. Also können wir eigentlich ganz normal reden. Es ist einfach das Problem auch für mich. Was? Schön, ich tue runter ein bisschen. Auf. Schön. Ich tue runter. Ich flanke. Ja. Ja, nein, hast du gut gemacht. Ja, ich tue zu dir. Ich flanke. Schön. Schön. Jawohl. Schön. Jawohl. Jawohl, 1-2. We are back in the business. Ja. Nein, also wirklich. Ich find's eben mega cool. Also ich find den Spielmodus mega cool. Oh, ich find ihn natürlich auch mega cool. Schön geholt. Er hätte können passen auf. Ich bin grad hinter dir freilaufen gewesen. Okay, hab's nicht gesehen. Ja, schon gut. Holen, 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 holen. Hast du ihn, hast du. Fast, aber schön. Ui, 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 ui. Ich spiel. Ja, du hast ihn. Ich spiel. Ah, leider. Also gut gespielt. Ich weiss, was du hast wollen machen. Ich Ja, sorry. Ich bin Gut, noch im da Verteidigungsmodus gewesen. Ja, da weiss ich nicht, was du hast wollen machen. Nein, alles easy. Fail. Schön. Ja, der hat da schön reingegrätscht. Drauf, drauf. Nicht weglaufen. Ich gang drauf, ich gang drauf. Ich spiel. Ah, zu langsam leider. Aber gut gewesen, komm. Nicht einfach Viereck drücken. Du hast jetzt gerade einen Ausfallschritt gemacht und hat genau dann gepasst und da hast du keine Chance mehr, an den anzukommen, weißt du? Ja. Ich habe es gerade eben durch Zufall beobachtet. Also kein Problem, aber ich sag's dir ja noch. Weißt du? Ja. Ich habe ein bisschen Angst, dass er dort anspielt zu dem freien Mann. Du bleibst dort, du bleibst dort. Ja, gang du zum freien Mann. Oder, ja, nein, er schießt direkt. Okay. Mittelstark, Mitte. Okay. Ich spiele runter. Scheiße. Jawohl. Nein. Ist der Gegner dazwischen gekommen. Der jetzt der Eckball. Komm in die Mitte, komm rein. Schiess weg, weg, weg. Ah, sorry, ja. Ja, ich kann ihn jetzt nicht wegschlagen gerade. Ah, Scheiße, bitte nicht. Ah, Nein. Mann. Ah, hätte schon so weg. Sorry. Ja, schon gut. Ich spiele. Ich spiele. Ich spiele für. Komm, nein, wieso hindern? Der Schiri pfeift doch eh. Also gut, er hat wahrscheinlich eh abgepfiffen, aber wenn hindern spielst, pfeift er gerade ab. Okay. Hättest du müssen führen laufen, aber ziemlich sicher hätte er auch abgepfiffen. Spielen. Führen. Schön geholt. Was? Ich will doch. Ja, schon gut. Spiel aber. Nein. Ist nicht gut. Alles gut, nicht aufregen, schon gut. Wir spielen gut, also. Ist alles easy da. Schön. Spiel zu dir. Schön. Schade. Ah, schade. Aber sehr schön gespielt. Alles easy. Danke gleichfalls. Ich spiele etwa, also Flanke etwa dort an. Ah, schade. Drauf, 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 drauf. Nein, was? Komm hinterher, hilf mir. Aber nicht Goalie, nicht Goalie, nicht Goalie. Hilf mir. Da hast du, da hast du. Schön! Schön, schön der Fuß. Hallo, Angelo. Schön der Fuß dazwischen. Hallo. Ja. Look, da sehr schön. Mittelstark Mitte. Ja, okay. Sehr schön. Ja. Okay, komm. 3-1, wir haben noch Chance, wir haben noch Chance. Ich spiele links runter. Eigentlich. Ja. Aber. Und ich spiele das zurück. Ja, zu dir. Was ist, Schiri? Vielleicht ist das für uns? Okay, nehmen wir. Keine Ahnung, wieso er nicht links runter gespielt hat. Ich tue etwa Flanke da. Ja, oder, gut. Ja. Oder soll ich mal. Ja, doch, mach, probieren wir. Ah, zu wenig stark. Drei Zuschauer jetzt. Cool. Gang drauf, also drei, also drauf, also drauf. Ich kann auch nicht reden. Sehr gut gemacht, Jan Erik. Danke. So, tun wir mal einen Wechsel vornehmen. Was, in wie vielen Minuten sind wir? Ey, 56 ist die. Zwei Zuschauer noch. Also, das tönt immer so eben. Das tönt immer so abgeneigt, aber es ist überhaupt nicht so gemeint. Ja. Aber ich kann die Zuschauer verstehen, die denken, hey, wieso tut das immer sagen und so. Also eben. Genau. Ich kann das verstehen. Wenn irgendwie Fragen hast, antworte, schreib sie gerne. Ich tue sie beantworten, so gut wie es geht. Wahrscheinlich, ich mache es eher so, dass ich nach dem Spiel schnell alle Fragen oder alle Kommentare und schnell beantworte. Ich tue auch Mitte, weit. Ich spiele runter. Ich spiele ja. Auf. Flanke. Ja, zu nah am Goalie. Schade. Sorry. Schon gut. Ah, Hilfe. Sehr schön, Goalie. Sehr schön, hast ihn. Sehr schön gespielt. Ah! Ja, schade. Komm. Ah, fast. Ah! Schade, ja. Nein! Okay, gut. Ich spiele. Ich spiele. Nein, du hast dort doch keine Chance. Da musst du, wenn du so willst spielen, dann musst du wirklich steil spielen. Also auch nicht zu steil, aber steiler, als du jetzt gemacht hast. Ich spiele auf. Nein, ich spiele für. Ah, sorry. Oder nicht, tschüss! Ah doch, ich bin abseits gewesen. Sorry. Nie sagen, dass man abseits ist. Nie. Aber ja, ganz klar. Aber ja, das habe ich schon gesehen, aber ich bin dann gleich verwundert gewesen, dass der Schiri so spät gepfiffen hat. Weißt? Also, auch ein Tipp an euch Zuschauer: Nie sagen, dass ihr im Abseits steht. Einfach weiterspielen. Es gibt keine gelbe Karte für Weiterspielen. Spiel zu dir. Ich spiele Spiel rauf. runter. Lauf, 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 lauf. Warte doch nicht auf den Ball. Schade. Ah nein, so nicht. Komm, geh unterstützen. Genau. Hey. Wow. Gut vom Gegner, muss man auch lassen. Weit führen. Ah, schade, habe ich nicht bekommen. Ja, schön. Spiel. Ah. Ich habe ihn müssen wegschlagen. Ja. Lieber klären. Achtung. Ui. Okay, Wechsel. Ich nehme den Stürmer raus. Und den rechten Stürmer. Also Auf rechter beide Stürmer. Also ist der zentrale Stürmer und der rechte Flügelspieler. RV. Gut, vielleicht weiss er auch mal vielleicht etwas mit einem 4-4-2 zu spielen, also mit zwei Stürmern. Ja, schaut mal nach dem Spiel an. Vielleicht wäre das Mittelstark. etwas. Vielleicht wäre das etwas. Und ohne ZDM, also ohne zentrales defensives Mittelfeld. Schön. Ich spiele, aber nein, scheiße. Okay, er hat uns anscheinend gefoult. Habe ich nicht gesehen, aber ich habe mich auch nicht drauf gehabt. Ich spiele zu dir frei. Wieso? Was macht der? Dort habe ich gar nicht angespielt, aber... Was machst du? Oh, das ist gefährlich gewesen. Oh, scheiße, das ist auch scheiße von mir gewesen. Das ist gefährlich gewesen, Jan-Erik. Sagen wo an. Ja, sorry. Flank. Flank. Ja, schön. Zu nahe. Nein, Nein. das nicht. Also ist okay gewesen. Oh, das ist gefährlich gewesen. Was macht er? Drauf, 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 drauf. Jetzt will er uns Willkommen. ein bisschen Nein, ich muss Nein. schiessen. Ja, ich weiß. Ja, ich muss schiessen, Zuschauer. Ja, Ich ich weiss, weiss. es sieht jetzt so scheiße, sehr gar nicht treffen. Aber was will ich laufen und dann nimmt er den Ball weg? Ja, ich weiß. Ja, und der spielt halt so stark, ich kann den nicht nochmal annehmen. Ja, aber faul. Der wird jetzt provozieren. Wüsste der, dass er jetzt gerade auf YouTube ist? Würde er vielleicht nicht so spielen? Lauf mal dort an, da an. Ja, dort an. Oh. Und du weißt eh, abseits gestanden, fällt mir erst jetzt mal so auf, aber ja. Alles klar, gleich spielen. Ich mache, ja gut, jetzt bin ich jetzt spät mit dem Angriff, aber nein, ich mach's auch Mittelstark. nicht. Ja, ich mach's jetzt auch nicht. An das denkst du auch nie, hä? Offensiv. Nein. Nein, ich selten. Mach ich jetzt auch nicht. Da. Schön. Ich spiele, aber schön Ich schiessen. schiesse. Ja, abseits, schade. Aber sehr gut gemacht. Schade. Sehr gut gemacht. Mach ich jetzt auch nicht, bringt jetzt auch nichts mehr. Weißt? Ja. Also nicht aufgeben, aber total Angriff. Ist. Hätte man früher nicht auf den Ball warten. Weißt du? Der Ball kommt schon zu dir. Du musst wirklich keine Angst haben vor ihm. Ich schicke dich gleich zum Therapeuten für Ball. Ich schiesse, ist okay, ich probiere es. Ja. Ja, was sollte ich? Ja, ist besser als zuerst. Ja, ich kann das nicht, aber ich hätte schon können flanken. Also flanken, da wäre irgendwie so auf die Seite raus. Es sieht so scheiße aus, dass man den Ball nicht überkommt und so. Flanke, sorry. Boah, komm. Ja, tu dann einfach mal eine mitgeben. Ist gut. Ah ja, spielt keine Rolle mehr. Also. Hast wahrscheinlich den Ball wollen bekommen, hä? Ja. Ja, hast du ihn aber nicht. Hast ihm noch eine mitgegeben. Ja, hättest du können schon zu dem gehen, aber egal. Egal. Es sieht so scheiße aus, wenn der so provozierend. Achtung, nein. Gang drauf, gang drauf, gang drauf. Oh. Aber warte, ich red nachher weiter. Jetzt nicht noch das Goal bekommen. Weg. Schön. Also, wir haben, wie würdest du unsere Leistung sagen? Einteilen. Nicht schlecht. Aber auch nicht sehr gut. Also, okay. Ja. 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 Würde ich auch. Würde ich auch. Würde ich auch. Also, Angelo, wenn du irgendwie Fragen hast oder sonst Verbesserungsvorschläge, du kennst es, kannst gerne jetzt einen Kommentar schreiben. Ich bin ganz kurz für kleine. Ja gut, das musst du amigs vielleicht ein bisschen früher sagen. Jetzt wäre fast Spiel losgegangen, aber okay. Alles gut, ich kann es abbrechen. Also wenn ihr Fragen habt, könnt ihr bitte jetzt schreiben. Also Kommentar, in der Das ist Jan gut. muss eh weg. Du mich schnell stumm schalten. Bitte, Ja, mache ich. Danke. Weil dann hören wir seinen Sound nicht. Oder? Ich meinte, nein, dann hört er mich einfach nicht, hä? Er sollte sich stumm schalten, scheiße, egal. Ja, natürlich. Das ist auch ein Anfängerfehler von mir. Ja. Coole Hintergrundgeräusche, ja. Nein, das ist jetzt Anfängerfehler gewesen von mir. Ja, egal. Eben, wenn ihr irgendwie Fragen habt, schreibt die gerne jetzt in die Kommentare, also Kommentar. Ich sehe, es sind noch zwei Menschen, die zuschauen. Ich nehme an, der Angelo schaut zu. Schreibt gerne in die Kommentare. Auch Verbesserungsvorschläge. Ist alles sehr erwünscht. Sagen wir so. Ja, es ist mega erwünscht. Also. Ja. Es ist wirklich alles erwünscht. Ja, 68 Abonnenten, das kann man auch noch mal erwähnen. Muss man nicht. Ja. Irgendwie Zeit überbrücken. Ah, ich könnte schon mal die Formation ändern. Ja, keine Fragen, gar nichts. Okay, es schauen zwei Leute zu. Drei Leute, jetzt sind wir drei Leute. Das ist cool. 4, 4, 2, flach. Jetzt sind wir drei Leute. Ja, keine Fragen, okay. Finde ich ein bisschen schade, aber alles easy. Ja, Dings. Ah, da, ey, spielst du WM-Modus überhaupt? Spielst du, nee. Also, nee, doch. Doch, eigentlich doch. Eigentlich doch. Also, ja, ich bin grad voll ein bisschen Baller. Also, ich habe ihn noch nicht wirklich gespielt. Also, ich habe schon das Team zusammengebaut und ich werde vielleicht in den nächsten, also so am Wochenende, also jetzt ein bisschen gamen, aber ich habe mir zuerst wirklich vorgenommen, warte schnell. Wirklich vorgenommen, dass ich. Was soll ich wollen sagen? Ich habe mir vorgenommen. Was habe ich mir vorgenommen? Ich bin nicht blöd. Dass ich das spiele. Ah, ich habe mir zuerst habe ich mir vorgenommen, dass ich das sogar live streame. Aber nein, mache ich gleich nicht. Weil, ja, keine Ahnung. Weil ich es irgendwie nicht will. Also irgendwie nicht will. Also ich spiele einfach so für mich. Ja. Sonst noch Fragen? Also irgendwie Zeit überbrücken, bis der Jan Erik wieder kommt. Ja. Jetzt eine Frage an dich, Angelo. Findest du so etwas cool? Also findest du Cup Season cool, wenn ich das live streamen tue? Also eben so ab und zu wird es Livestreams geben. Aber eben, ich merke, es kommt immer weniger Zeugs, weil jetzt auch gleich die Schule fertig ist und dann fängt die Lehre an und so, und dann wird dann noch viel weniger kommen. Also zu FIFA 19 probiere ich wieder dann Dings noch einzuschauen. Servus. Also, aber ich finde es cool, dass immer einer zuschaut. Aber warte, das ist der Jan Erik, glaube ich. Egal. Eben. Wird halt immer. Also zu FIFA 19 probiere ich natürlich wieder den Johnny zu bringen. Das ist ganz klar. Ja. Jan Erik hat aber lang auf dem WC. Das ist natürlich nicht so geplant. Also nicht so geplant, natürlich darf aufs WC gehen. Nicht falsch verstehen. Nicht falsch verstehen, natürlich darf aufs WC gehen. Aber es ist nicht geplant. Also nicht geplant. Egal. Jan Erik, ja, das nennt man sehr gestalteten Livestream. Natürlich kann man das nicht. Also ich kann da jetzt nichts machen. Also, ich könnte euch mein Team zeigen, aber dann müsste ich ihn neu einladen und dann tut die Sitzung. Ich würde lieber in dieser Sitzung bleiben. Jetzt haben wir aktiv 0 Zuschauer, aber das ist auch okay. Wirklich danke vielmals fürs Zuschauen, dass ihr zugeschaut habt. Livestream geht immer noch weiter, ganz klar. Ja. Das ist auch. Ah, jetzt schaut er wieder zu. Okay, das ist auch, ich sage das einfach, wie ich Freude habe an euch. Das ist überhaupt nicht wertend, dass ich wieder auf Livestream, wenn gar keiner zuschaut. Also ganz klar, ich kann mich nicht beschweren. Ich habe 68 Abonnenten. Cool, wäre cool, wenn wir irgendwann vielleicht die 70 schaffen. Vielleicht das Jahr die 100 Abos mal würden schaffen. Das wäre natürlich mega geil. Unrealistisch ist es nicht. Ja. Ich muss schnell schauen, wer alles online ist. Ja. Ja. Und so. Ja. Aber eben, ich darf mich nicht beschweren und ich beschwere mich auch nicht. Also es ist mega cool. Ja. Also, was einfach ein bisschen manchmal schade ist, wenn wir gerade so beim Reden sind und so, dass mega gutes Feedback amix von euch kommt. Das ist genial, das Feedback. Also so von Daumen nach oben und so, das ist unglaublich, was ihr da alles macht. Also mega viel Daumen nach oben, fast kein Dislikes. Und wenn auch, okay, wenn ihr mein Video nicht mögt, disliket, absolut kein Problem. Ich schreibe auch keine dummen Kommentare. Aber was halt cool wäre, wenn ein bisschen mehr Kommentare schreiben, also so Verbesserungsvorschläge. Das fehlt mir ein bisschen. Also das ist Jammer auf hohem Niveau mit dem Aufruf. Es ist sehr unterschiedlich. Es ist sehr unterschiedlich. Aber eben, ich bin absolut zufrieden. Also wenn man schaut, was für Aufrufe ich habe. Ja. Also, das ist unglaublich. Also wirklich, danke vielmals für den Support und jetzt geht's auch weiter. Sorry, Aber dass es ein bisschen länger gegangen hat. Ja, kein Gegangen ist, ich Problem. noch müssen etwas Privates abklären. Ja, dein Geschäft ist auch privat. Ja, nur ein anderes Geschäft. Ja. Ja. Nein, absolut kein Problem. Ich kann es überbrücken. Sehr schön. Ja. Ich habe jetzt auf 4, 4, 4, 2 umgestellt. Ja, Also mit zwei Stürmer. Okay. Ist gut. Ja, perfekt. Okay. Also, los geht's gegen Real. Mega 068, hoi! Hallo! Ah nein, du bist kein Deutscher. Ich habe jetzt gerade jemand anderes im Kopf gehabt. Hi! Das ist ein Kollege von Angelo. Okay. Das weiß ich. Wie geht's? Wir sollten miteinander reden, hä? Ja, Ja. fällt mir auch erst jetzt auf. Schön weg. Das freut mich. Foul. Okay, egal, weiter. Gang drauf, gang drauf. What the fuck, wieso nimmt der den im Lauf an? Aber okay, egal, Ecke halt. Halt nochmal Ecke. Eben, mega cool. Eben, das freut mich am meisten. Wenn Leute zuschauen. Mitführer stark. Ja, wenn Leute immer wieder auf meinem Kanal sind, schön. Ja, wir schauen, ob der schlimmer angeschlagen ist. Ja. Ah, schade, sag ich. Aber wenn ich sehe, dass Leute immer wieder kommen und so, das ist das Beste. Also das ist mega schön. Ich spiele Dings, ich spiele aber hui. Ich spiele Führer. Schön gemacht. Ah. Cooler Stream. Danke vielmals. Und Scheiße. Und. Ah, Ah, shit. Ah, schade. Da habe ich nicht mehr können nehmen. Da sieht man es noch einmal vielleicht. Er schießt. Und nein, man sieht es vielleicht auch nicht. Ich spiele aber. Ja, ich spiele Führer, also auf Zu dir. Ich spiele Schön. Führer. Ich schicke Ich dich. schiesse. Viel Ja, stark. Ecke. Flanke mit. Ja, nicht immer dort hin. Ja, Eben sorry. mehr mit dem Cursor. Ah, schade. Hast du probiert zu schiessen, hä? Logischerweise. Ich spiele zum Goalie, Achtung. Ich. Ja. Ah, okay, haust ihn weg. Ah, dann ist es vielleicht ein bisschen unnötig gewesen. Aber Führer auf. Schade, aber gut gewesen. Drauf. Eben, das freut mich am meisten, wenn ich immer sehe, dass immer wieder Zuschauer zuschauen, wo schon mal zugeschaut haben und so. Das ist einfach mega geil. Ich drauf. Ja, das sind wir beide. Mann, ey. Da sind wir beide scheiße gewesen. Da ist keiner in der Mitte gestanden. Ah. Ich schick dich. Ah, schade, ich hab's probiert. Komm wieder zurück. Ja, schön. Ich tu für rauf. Ich dumm. Ah, was Der ist machst jetzt du? Oberscheiße gewesen. Hilfe, komm zurück, komm zurück. Gang in die Mitte, gang in die Mitte, ich gang drauf. Ja, willkommen im Alltag wieder zurück. Das ist scheiße verteidigt gewesen. Ja. Aber egal. Ja, jetzt spiele ich gerade ganz komplett. Drauf, drauf, drauf. Schön, schön. Oh. Ah, bin im Abseits gewesen. Das ist mein Fehler. Da müssen wir mehr darauf achten, dass ich bin manchmal echt ein bisschen zu früh. Aber auch vielleicht ein bisschen, auch du ein bisschen mehr achten drauf. Ja, ich. Ich komme mit Offside eben ehrlich gesagt nicht so gut draus. Okay, aber Offside. Nicht mehr spielen. Ah, sorry. Ah. Gut, ich weiß auch nicht, wieso ich überhaupt dort unten bin. Weiß ehrlich gesagt. Drauf, drauf, drauf. Ich gang drauf, gang Mitte. Was mache ich? Was mache ich? Schöne Termin im Bauch hinein bekommen. Das. Oh. Oh. Ich tue weit Vögel. Ja. Da hast. Schön. Ich spiele. Ah, schade, er ist nicht durchgekommen. Schön. Sehr gut gewesen, wirklich. Aber schön dort bleiben, schön dort bleiben. Schön. Schön. Aber. Für, Ah, das habe ich nicht gut gemacht. Gut gespielt. Wir haben uns wieder ein bisschen gefangen. Ah ja. Nach dem 0-3. Ey, es ist noch nichts Ah, sorry. Ja. Ja, zack! Uff, ja, sorry. Ah, gut gewesen, gut. Ja, du musst schon sagen, was du denn gemacht hast. Ja. Ja, okay. Weibvögel. Ja, eben, mit dem habe ich extrem Mühe, mit dem Abschlag, aber ja. Oh, ein bisschen Zeit vorgelegt. Ich probiere dir zu helfen. Schön. Über, also, ja. Ich spiele auf. Ich probiere mal tschüss. Ja, nein. Ja, von dort hinten. Ist unnötig gewesen. Ja, kannst hoffen, dass er nicht kann festheben und den Ecke geht, aber ich war noch ein, zwei Schritte gelaufen. Okay. Lang, also, ja, nein. Ich spiele. Ja, war schon im Abseits gewesen, okay. Ja, schön. Ah, schade. Ah, das ist später. Ah, nicht. Sehr schön. Ah. Weit für Mitte stark. Oh, so weit ist es gar nicht gewesen. Nicht auf den Ball warten. Oh nee, Schiri, schade. Ich habe gehofft, dass wir noch einen angreifen können. Eben, so. Oder Namen gesehen, die ich eben schon gelesen habe im Livestream, das ist so cool. Ich mag mich noch an einen Livestream erinnern, das sind etwa 5 oder 6 Zuschauer gewesen. Ich spiele zu dir hinterher. Das ist immer noch der, also der Beste, der ist auch einfach mega geil gewesen. Ich spiele für. Ich bleib für. Ich spiele aber, das ist scheiße gewesen. Flanke. Ja, nein. Ja, fast. Ah. Ja, dort hättest du vielleicht auch mir können den Pass spielen dort hin, weißt du, wo ich neben dir gelaufen bin. Weißt du? Ja. Wäre vielleicht auch eine Möglichkeit gewesen. Weißt du? Ja. Aber schon gut. Scheiße. Ja, da habe ich den Goalie zu früh rausgenommen. Hm. Ah Mann! Das ist mein Fehler. Ich spiele aber. Ich spiele für. Schön. Ich flanke. Ah, fast. Ah, ich kann keinen schiessen. Ja, da aus. Ja, was mache ich? Ja, ich bin nicht besser. Also ich laufe irgendwie mit. Also ich habe keinen Spieler angewählt bekommen. Ich spiele aber links ist das. Warte. Ja. Für Ich spiele auch für, das mache ich eben mega viel halt im Ultimate Team. Ich probiere zu schiessen. Ja, Ja, gut gewesen. Hättest auch können probieren überlegen. Wäre vielleicht auch eine Option gewesen. Aber okay. Ich habe manchmal das Gefühl, bei deinen Schüssen tust du zu fest Power, also zu fest drücken. Ah, schade. Sehr gut gespielt gewesen. Weißt Danke. Du, habe ich manchmal das Gefühl. Okay. Wieder genau dort hin. Schau, und was jetzt passiert. Also weißt dort, von dort kannst du fast kein Goal schiessen, weißt du? Oh. Weißt du, wenn du dort hinflankst, weil du zu weit weg bist vom Goal. Nimm doch den Spieler. Sorry. Ja, ist schon gut. Wir können ganz, wie wir nicht würden Livestream reden, das schaust nur du zu. Und auch sonst, ich glaube eben, schreibt gerne wirklich einen Kommentar, wenn der Livestream online ist, ob ihr so etwas cool findet, ob wir ganz normal könnt reden und so. Und sonst machen wir es einfach lang. Ja. Also wir machen es eh einfach. Ich spiele aber schön. Tschüss. Ah, fast. Gut gewesen. Jawohl, ich habe ihn zu der Ecke getrieben. Ja, okay. Etwa so, oder? Ja. Ja, Gut. etwa so. Mittelstark. Ah, fast. Sehr gut gewesen. Ich glaube, mit zwei Stürmern ist, glaube ich, eine gute Idee. Oh. Auch wenn's. Ah, der ist nicht drin gewesen. Ich habe den irgendwie drin gesehen. Wie Vögel stark. Ich voll auf. Ich habe den irgendwie drin gesehen. Okay. Ja, keine Ahnung. Ja, nicht einfach. Weißt, dann gewinnen wir den Ball. Und natürlich, das ist Reflex, das mache ich ab und zu auch immer noch. Das kann ich absolut verstehen. Der hat den Goalie vorne. Nein, das ist unser Spieler. Was rede ich? Was mache ich? Sorry. Ich spiele. Schön. Nein. Fast. Ich hasse so Gegner. Wirklich, wo meinen, dass sie könnten anfangen zu provozieren und so. Weißt du, ich kann das verstehen, so als Reflex, also ich sollte auch sagen, wann. Du musst einfach X drücken, aber dann verlieren wir halt wieder den Ball, in den meisten Fällen, weißt du? Ja. Also immer ein bisschen Zeit nehmen, natürlich wenn du unter Druck bist, natürlich nicht zu lange Zeit nehmen, das ist klar. Ich spiele, sollte ich auch etwas sagen, ich spiele zu dir, das ist scheiße gewesen. Abseits, okay. Mittelstark für Ich habe einfach Probleme mit diesen Abschlägen. Also, das ist eben zu. Also, weißt du, da ab und zu mal zum Spielen passen, aber okay, es ist manchmal wirklich mega gefährlich. Ich mache das halt immer, wenn ich alleine spiele. Weißt du? Und so. Das kann nicht in die Hose gehen. Aber ich finde einfach, ich passe, wenn du nicht auf den Ball warten. Schade, aber schon gut. Wenn du abschlägst, also weißt du, es ist schon richtig und so, aber das ist bei Chance, dass du weißt, und dann hat wieder der andere Ball. Achtung, Vögel. Ja. Zwei so voll motivierte rennen um ihr Leben und der Goalie so kurz davor weg. Ah, schade. Sag ja. Ja, nein, gut, er war eh nicht angekommen. Also, ist nicht gerade optimal gespielt gewesen. Ah, da kann ich mich nicht durchsetzen. Ich spiele aber. Also, Ja, ich spiele auf. Ich spiele füre. Ja, das geht hoffentlich sicher geil. Ja, hat es wahrscheinlich schon gegeben. Ich spiele zu dir. Rot sogar. Okay. Ja, bravo. Ja, sorry. Was machst du? Ich hole ihn raus. Jawohl. Achtung, immer noch leer. Was machst du? Sorry. Gut, egal. 1-4 verlieren oder 1-5 ist scheißegal. Der Pass von mir ist scheiße gsi. Es ist ziemlich gefährlich gsi. Aber pff, bist jetzt nicht grad wirklich bedrängt worden. Muss man sagen. Und dann einfach, ja, chilli. Ich lass mal am Gegner den Ball. Also weißt, schade. Also weißt eben, jetzt ist eigentlich wirklich scheißegal. 1-4 oder 1-5, kommt nicht drauf an. Weil es ist 2! Schade. Ja, schade. War cool gewesen. Ja, warte. Ja. Weißt, also jetzt spielt, aber ich von mir hätte 1-0 geführt, weißt. Also weißt, jetzt ist scheiße. Ah, wir haben gar kein Goal gemacht. Wieso rette ich 1? Haben wir kein Goal gemacht? Keine Ahnung. Okay. Ja, weiß ich auch nicht. Ich hab gemeint, wir haben das Goal gemacht, aber ja. Easy. Easy. Nein, wir haben wirklich kein Goal gemacht, ja. Ah, egal. Nein. Jetzt weiss ich. Ich kann rechts sehen, ja, wie viele Zuschauer zuschauen und wie viele Kommentare. Und dort habe ich das 1 gesehen. Ja. Und keine Ahnung, was los war. Ich habe dann irgendwie das als Goal. Keine Ahnung. Also, ich kann es nur mir so erklären. Egal. Alles easy. Eben, ob du 1-4. Also, nein, wieso sag ich jetzt wieder 1? Hey! Es war 0 gewesen. Ob du 0-4 verlierst oder 0-5, ist scheißegal. Kopf, Belly, ey. Ich muss auch anfangen lernen, rechnen und schauen, hä? Ja. Ja, du. Warte. Ja. Kannst. Ja. Muss eben noch Team-Dings machen, ich spiele aber. Ja, komm, da hast du gegen Juve, so geil. Wir können auch nachher dann mal andere Trikots nehmen, wenn du willst. Dann haben wir vielleicht auch andere Gegner. Denke zwar nicht. Doch, doch, das ist so, ich spiele auf. Oder Trikots? Ja, also wenn die anderen gleich. Doch, ich glaub, das macht schon einen Unterschied, meinte ich. Egal. Konzentrieren. Ich spiele zu dir. Ja, das war scheiße gewesen von mir. Ah. Ich gang drauf, ich gang drauf, ich gang drauf. Gang du wirklich in die Mitte und schau. Ja, was machst du? Was machst du? Bullshit. Wieso bist du nicht beim Spielen geblieben? Keine Ahnung. Oh Mann, schau da. Also, weiss ich, ich bin schön mit dem mitgegangen, du bist schön geblieben, ich spiele runter. Bitte. Aber dann laufst du einfach weiter. Ich spiele schön. Ah, schade. Schön gespielt. Weißt du? Schade. Ja. Egal, weiterkämpfen, los. Du machst immer so einen Schritt zu viel und dann ist der andere schon durch, weißt du? Ja. Ich weiß nicht, mein Schau. Ja. Auswurf. Ja. Ja, wenigstens weißt du, was ich meine, dann kannst du ja verbessern. Ich probiere es auf jeden Fall, ja. Ja. Ja, oder ich spiele. Aber. Hold on. Schön. Spielt. Ja, der ist scheiße von mir gesehen. Der ist scheiße von mir gesehen. Ja, gang du. Scheiße, ja. Weg. Also spiel jetzt. Ja, okay, Aha, du ja. hast schon gedrückt. Nein. Ja, du musst immer die Situation abwarten. Es hat sich geändert. Ich spiele aber alles gut. Ah, nicht in den Gegner reinlaufen. Ja, es ist auch. Ja, schön. Schön, ich spiele aber. Ich spiele über. Ja, schön. Ecke. Ich flanke zum zweiten Spieler, also der, ja, zu fest am Goalie. Schade. Ja, schön. Ja. Ja, du hast ihn. Ja, du hast ihn. Ich flanke. Ja, Offside. Schade. Aber gute Flanke gewesen. Ich spiel. Schön. Da hast. Was mache ich? Hast probiert durchstecken. Ist der Ausfallschritt, sonst hättest du ihn gehabt. Gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf. Bei ihm bleiben. Ja, das ist mein Abwehrfehler. Aber du bist einfach weitergelaufen. Du musst immer schauen, was der andere macht. Ja, ich probier's ja. Ja, aber der Mitte da, man sieht es in der Wiederholung, da bin ich. Keine Ahnung, was ich getrunken habe. Ich spiele aber. Aha, ja gut. Es ist sicher nicht schlau gewesen, Hektik ins Spiel bringen. Ja, wir müssen ruhig spielen. Vielleicht sollte man gleich wieder in die alte Formation. Ich weiß nicht. Ja. Raus. Ja. Viel spät. Ja, nein, ist gut, dass ich mal gesehen, sonst hätte. Ah, da hast du, da hast du. Schade. Da hast du. Ah, da nicht direkt probiert. Ah, schade. Aber sehr gut gespielt gewesen. Da hast du, da hast du. Ah, da. Ah, Zuordnung. In der Verteidigung sind wir schwach jetzt. Ja. Keine Ahnung, Ich was merk's los ist. Und ich merke es bei mir, dass die Energie nicht mehr so ist. Nein, es ist Verteidigung, auch ich. Ich bin wirklich ziemlich schwach jetzt. Ja, nein, ich glaube, es hat nicht wirklich, also vielleicht schon, vielleicht ein bisschen mit der Konzentration zu tun. Das vielleicht schon, ja, aber sie sind Fehler. Gut, vielleicht kommt die wirklich von der Konzentration. Ja, probier. Ich hab gedacht, ich komme vielleicht rüber. Ja, schön. Ich flanke. Ja, gut. Die ist misslungen, die Flanke. Ja, dann wir nachher kurz schnell eine 15 Minuten Pause einlegen. Dann ich euch schnell mein Team zeigen im Ultimate Team. Und dann schön. Na, fast. Hättest du einfach etwas müssen sagen. Alles ist doch so. Wieso? Das ist okay. Wir kommen dann vielleicht mal über. Ja. Schade. Ja, ich weiss, du hast Gut. gut probiert. Aber hättest du müssen sagen, du hätte ich auch können dort hin. Schön, schön. Schöner Trick gewesen. Ich spiele zu dir. Lauf, schiess. Ich probiere zu schiessen. Ja, schiess. Ja. Sehr schön. Sehr schön. Super gemacht. Der wär. Aber gut, ich war auch drüber. Du tust, glaub ich, ein bisschen zu stark schiessen. Ich probiere es jetzt mal lang und zu mir gehen. Jawohl! Oh, Grossmann. Warte, ich muss mich. Oh, ich bin am Gamen. Ich habe gesagt, wenn etwas ist. Ah, danke. So, okay. Schön, ich kann, ich kann, ich kann. Ich spiele. Schade. Schade. Schiri! Du hast ihn. Sorry. Ja. Ah, schade, aber ist schon gut. Komm, da hast, da hast, da hast. Da hast. Was machst du? No. Bullshit. So wie immer. Wieso? Das stimmt doch nicht. Meistens. Nein, das stimmt auch nicht. Ab und zu. Das stimmt. Ich spiele für. Ja gut, das war scheiße gewesen. Oh mein. Kein Goal bekommen. Komm. Hast ihn. Schön. Ja gut. Jawohl, Vitamine, Schokolade. Ich hätte auch Vitamine, aber dann tut's rascheln. Ha? So, also halt so eine Tüte. Ja. Ja. Kannst doch im Spiel. Hä? Ich habe mich leider schon weiter gedrückt. Komm, es ist nur 1-3. Ah, fast. Ja, okay. Ja. Ah, ich könnte mich teilweise. Ja, sorry. Ich kann Schon gut. die nicht können spielen. Boah. Danke dir. Spiel. Nein! Ja. Boah. Aber danke dir, dass du meinen Fehler Wie ausgebadet hast. Bitte. Nein, da bin ich zu fest alleine. Ja, das sind blöde Fehler. Aber wenn wir die könnten abstellen, das wäre gut. Und. Ah. Das ist bitter. Da können wir nichts machen. Gut gespielt, aber. Nein, ich merke es, ich mag nicht mehr. Ey, schau mal, was das Ding ist. Ja. Ah, Scheiße. Das ist wirklich bitter gewesen. Ich komme gerade nachher zu dir. Schade. Aber gut gespielt. Was mache ich für Fehler? Ich komme nachher zu dir. Ja. Okay. Ja, ich habe alles runtergemacht. Schön, schön. Schön. Sehr schön gespielt. Flank. Nein. Ja. Ah, was. Schade. Sehr gut gespielt. Das ist unglaublich. Wir spielen da wirklich beide ziemlicher Bullshit und dann so eine Kombination. Ja gut. Man darf sich nie erlauben. Man darf sich nie erlauben. Das ist schön. Hä? Ja gut, für einen Vorteil haben wir keine getrunken. Spiel aber. Schön. Da bin ich zu langsam gewesen. Da bin ich einfach zu langsam gewesen, liebe Zuschauer. Schön drauf. Ah, fast. Gut! Komm, wer weiß, vielleicht passiert das Wunder. Geht's jetzt gelb? Hey, das hätte auch, das müsste gelb geben. Flanke, ja. Oh! Jawohl. Schön. Schön. Nice. Schön, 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 schön. Ja, mit dem Kopf. Das bist du gsi. Ja. Komm, zwei Goal. Ah, was mache ich? Der ist schon, ey, reiss dich zusammen, ey. Ich spiel. Ey, das hätte man jetzt auch können abpfeifen. Ja, gut. Heute gerade wirklich schlau. Gelb. Sorry. Ja, schon gut. Also gelb finde ich jetzt ein bisschen übertrieben, Schiri. Total Angriff, natürlich. Wir müssen es jetzt probieren. Ja, sehr schön. Spiel aber. Aha. Schade. Aber Einwurf. Ich spiele hinterher. Also wirf hinterher. Ich spiele für Schön. Und ich verliere. Ah Mann, schon, ey. Gang drauf, ich gang in die Mitte. Oder ich probiere es. Ich weiß nicht welcher. Dahinter. Mann! Für den Falschen entschieden. Ah, gut angekämpft. Auf total Angriff muss man halt gehen. What the fuck, hast du das gesehen? Ja. What the hell? Ja, da habe ich mich für den Falschen entschieden. Danke, dass Pausenmenü gehst, Gegner. Ja, ich merke, ich bin kaputt. Zwei neue Spieler. Rechtes Mittelfeld und rechtes ZM. Insgesamt kann man sagen, es ist eine gute Leistung gewesen. Insgesamt alle Spiele gesehen. Gut, also die zwei besten, die zwei, wo wir halt gewonnen, also nein, eins haben wir gewonnen und eins haben wir verloren, die haben die halt nicht gesehen. Das haben wir privat. Jetzt könnte man Schlussfolgerung ziehen, wenn man nicht am Livestream ist, kann man besser. Kann. Schade, sehr gut gespielt gewesen. Ich Hab ich probiere. Nein, das ist zu schnell. Nein, scheiße. Ah, weiss man jetzt nicht. Also wenn man Punkte anschaut, dann kann man es ganz klar sagen, ja. Ah, das ist scheiße gespielt. Er tut nicht überlegen. Wow. Ah, wahrscheinlich. Aber trotzdem finde ich, ja, du, ist so. Also, finde ich nicht Für schlimm. Auswurf. Ich nehme ganz blöd an. Nein. Ja, ich habe ihn gefoult. Bin reingegrätscht. Schön. Schade. Hat gedacht, das bringt etwas. Also, eben, insgesamt doch. Sehr schön. Ah, du, eben. Easy. Alles easy. Fast gleich angekommen. Also von dem her, was mache ich? Ja. Posten. Ich habe im Fall den Goal Glück. rausgenommen. Weil ich habe genau gewusst, der wird dann lupfen. Ja, und das ist Pech. Ja. Du. Ich hoffe, man hat einigermaßen Spaß gehabt. Ja. Wahrscheinlich eher weniger. Doch, eigentlich schon. Ich glaube nicht. Kann ich mir nicht vorstellen. Das Gameplay ist nicht gut. Also, die letzten Spiele und man sieht ja auch, dass nur noch du zuschaust. Also, wird wohl nicht der Hammer gewesen sein für die Zuschauer. Schade. Also, tut mir echt leid, das Game. Also wirklich, schade. Aber, ja, du. Drei Spiele sind das gewesen. Ja, kann sein. Wie viele Spiele? Warte, man kann ausrechnen. Wir haben zwei Spiele gemacht. Frage? Ja. Frage, Wir ja. sind Ganz, drei. ganz drei gewesen. Nein, doch. Doch, sind drei gewesen. Ja. Unser Verlauf 9 Sieg, 41 Niederlagen. Ja. Sehr viel, aber Disconnect sind dann 41. Sorry, dass ich die ganze Zeit am Messen bin. Sie weigert sich nicht, ich weiß. Ah nein. Schon, also ein bisschen ernüchternd, 1 Stunde und 7. Da sind ihr euch natürlich viel besser gewöhnt, das kann ich nachvollziehen. Am liebsten würde ich jetzt Quad Battles hinten dran setzen, aber ich habe Anfangswoche angefangen und dann habe ich gemerkt, das macht mir überhaupt nicht mehr Spaß. Und von dem her, schade. Ich gebe gleich gerne einen Daumen nach oben, auch wieder kurze Livestream, es tut mir echt leid, dass jetzt so lange nicht mehr gekommen ist und dann noch so etwas. Ja. Sorry, tut mir wirklich leid. Es ist eigentlich etwas Besseres von mir gewöhnt, hä? Also, macht's gut, haut rein. Jan-Erik hat das letzte Wort. Gebt gerne einen Daumen nach oben. Tschö, mit Ö. Bis zum nächsten Mal. Aktiviert noch die Glocke, nicht vergessen. Dann kommen die Benachrichtigungen über etwa alle Monate, wenn ich ein Video hochlade oder Livestreams starte, auch. Ich schlage mir selber gegen Gesetze. Ihr merkt, ich bin nicht so wirklich glücklich. Aber ja, macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Euer Swiss Gaming TV. Ich habe euch alle lieb. Bis